Khalil Gibran. Von der Liebe. Da sagte Al-Mitra: Sprich zu uns über die Liebe. Er erhob seinen Kopf und blickte auf die Menge, und Schweigen ergriff die Versammelten. Da sprach er mit lauter Stimme: Wenn die Liebe dir winkt, so folge ihr, mögen ihre Wege auch hart und steil sein. Und wenn dich ihre Flügel umfangen, so überlass dich ihr, mag auch das Schwert, das sie unter ihrem Gefieder verbirgt, dich verwunden. Und wenn die Liebe zu dir spricht, so vertraue ihr, selbst wenn ihre Stimme deine Träume zerschlägt, wie der Nordwind den Garten verwüstet. Denn wie die Liebe dich krönt, so wird sie dich auch kreuzigen, und wie sie dich entfaltet, so wird sie dich auch beschneiden. Und wie sie sich zu deinen Höhen erhebt und deine zartesten Zweige, die in der Sonne zittern, zu liebkosen, so steigt sie auch hinab zu deinen Wurzeln, die sich an den Erdboden klammern, um sie aufzurütteln. Wie eine Korngarbe liest sie dich auf und trischt dich, um dich zu entblößen. Sie siebt dich, um dich von deiner Spreu zu befreien. Sie zerreibt dich, bis du weiß wirst, und knetet dich, bis du geschmeidig bist. Dann übergibt sie dich ihrem heiligen Feuer, damit du heiliges Brot wirst für Gottes heiliges Festmahl. All dies wird die Liebe dir antun, damit du die Geheimnisse deines Herzens erkennst und dank dieser Erfahrung ein Teil vom Herzen des Lebens wirst. Doch wenn du in deiner Kleinherzigkeit nur der Liebe Lust und Frieden suchst, dann tust du besser daran, deine Blöße zu verhüllen und die Tenne der Liebe zu vertauschen mit der Welt ohne Jahreszeiten, wo du lachen wirst, aber nicht dein ganzes Lachen, und wo du weinen wirst, aber nicht all deine Tränen. Liebe verschenkt nur sich selbst und nimmt nur von sich selbst. Weder will sie besitzen, noch lässt sie sich besitzen, denn Liebe genügt der Liebe. Und wenn du liebst, sage nicht: Gott ist in meinem Herzen. Sag vielmehr: Ich bin im Herzen Gottes. Glaube nicht, dass du den Lauf der Liebe lenken kannst. Es ist die Liebe, die deinen Lauf lenkt, wenn sie dich für würdig hält. Liebe hegt keinen anderen Wunsch, als sich zu erfüllen. Doch wenn du liebst und dennoch Wünsche hast, so seien es diese: zu schmelzen und einem fließenden Bach zu gleichen, der sein Lied der Nacht singt. Den Schmerz zu großer Zärtlichkeit zu erkennen, verwundet zu sein von deinem eigenen Verständnis der Liebe und freiwillig und freudig zu bluten. Beim Morgenrot mit frohem Herzen zu erwachen und Dank zu sagen für einen neuen Tag der Liebe. Zur Mittagszeit zu ruhen und den Verzückungen der Liebe nachzusinnen. Abends dankbar heimzukehren und einzuschlafen mit einem Gebet für die Geliebte im Herzen und auf den Lippen einen Lobgesang.